Ja, das ist meine süße Kaba. Die ist jetzt mittlerweile 15,5 Jahre alt und die genießt bei der Hitze einfach nur das hier im Teich zu stehen und das kühle Nass. Ja, und die Oreo ist auf dem Weg der Besserung. Seit heute Morgen hat sie nicht mehr gebrochen und hat auch ein bisschen Futter gegessen. Alles Liebe! So süß. Der kleine Schokokrossi, mein Schatz. Der kleine Schokokrossi und die Bagheera. Der Schokokrossi, der kleine Schokokrossi, die tut nichts. Die Tiramisu, die Vivi, die Daisy. Dann haben wir die Bagheera, die Elfe, die große Elfe, der Fancy. Die Happy, die zeigt uns den Bobbes. Ja, die Coco Chanel. Die Fatima. Fidibus. Die Trixie. Die Zimtparfait, die Nasse. Geh mal heim! Geh mal heim! Gassi-Gang beendet! Geh mal heim! Alles gut! Geh mal heim! Geht ja gar nicht.